Dear Nancy, it's now 2 weeks since we entered Germany. There is not too much resistance left, and I hope we can make it to our objective, without too much fighting. I hope I can be back home soon. If everything goes well, this will be the last days of the war, and I will witness the first hour of peace here in Germany. Love, Dave. Die letzten Tage des Krieges 1945 habe ich erlebt als Achtjährige und alles ist mir noch sehr, sehr präsent. Man hat die Gespräche der Erwachsenen gehört und die Ängste. Zum Beispiel hieß es, die SS will noch in einem Nachbardorf eine Verteidigungslinie ziehen und die Bürger dieses Dorfes waren verzweifelt, weil sie wussten, dass das eine fürchterliche Bombardierung oder zumindest eine Beschießung des Dorfes geben würde. Und glücklicherweise sind in den letzten Stunden, muss man sagen, die SS-Mannschaften noch abgerückt, sodass die Leute, die Bewohner dieses Dorfes ihre weißen Fahnen hissen konnten und es ist nichts passiert und der Einmarsch der Amerikaner konnte ruhig vonstatten gehen. Anfang 1945 waren wir mit unserer Einheit in der Nähe von Nürnberg und dort passierte der Irrsinn, dass wir einen Angriff machen mussten über ein freies Feld, ziemlich etwa 600 Meter Distanz, freies Feld, auf eine amerikanische Einheit. Also ein regelrechter Infanterieangriff, so Aufschwung, Aufruhr, Marsch und so weiter. Was wir nicht wussten, war, dass in dem Wald, auf den wir lossteuerten, eine Menge amerikanischer Panzer verborgen waren und die schossen uns zusammen. Also meine Einheit, meine Kompanie waren ungefähr 130 Leute. Ich bin Gottlob davongekommen, aber als wir auf dem Sammelplatz der Gefangenen waren, da waren wir noch 28. Und am 25. März, 2 Tage nach meinem 18. Geburtstag, vergesse ich nicht, es war Palmsonntag, da sind die Amerikaner einmarschiert. Und da haben wir den ganzen Tag viel Trubel gehabt, zurückgehende Soldaten im Hof, von der HJ-Schule, Jungs waren alle bei uns im Hof. Es war eine Turbulenz unwahrscheinlich. Also es war so, dass am 31. März 1945 kam es zum Kampf um Nassig. Amerikaner sind von Westen gekommen und die Bevölkerung wurden an sich nicht vorgewarnt. Aber man hat gewusst, dass es zum Kampf kommt, Panzergerassel die Nacht vorher und die Leute sind in die Keller geflüchtet. Also kurz vor der Einnahme vom Ort, also von Fallenda, waren die herannahenden Truppen. Man hat sie gehört. Gesehen habe ich sie nicht, weil ich als Kind mich zurückgehalten hatte. Ich hatte einfach Angst gehabt. Mein Vater ist dann, mutig wie er war, auf die Straße gegangen und hat mit den Soldaten, mit den Deutschen gesprochen. Die waren so Kinder fast, 18, 19 Jahre alt. Und haben zu ihm gesagt, lass das bitte. Das hat keinen Zweck. Die herannahenden Amerikaner sind mächtiger und haben also mehr Möglichkeit zu gewinnen. Und die haben gesagt, nein, wir verteidigen das Land bis auf den letzten Tropfen, egal wie, wir verteidigen das Land. Das wurden wir gelernt und sind gegen die Amerikaner gegangen. Es hat keine 10 Minuten gedauert, waren sie alle tot. Und als dann der erste Schuss fiel, mit einem Riesenschlag, da hat man gewusst, jetzt geht's los. Wer den Schuss abgegeben hat, weiß ich nicht. Dass die Deutsche waren, war das so ein sogenannter Startschuss oder ob es die Amerikaner waren. Und dann wurde also Nassig beschossen. Alles muss in den Keller und Nassig muss verteidigt werden. Das war also schon abends am 30. sind also die Amerikaner von Neunkirchen kommen, auf Nassig zufahren. Dann also kurze Zeit später, ja. Und dann ist von deutscher Seite sind sie also angegriffen worden
Da hat es auch einen Panzerabschuss gegeben, vielleicht auch 2, auch Tote, die angeblich, also die Infanterie wäre angeblich zum Teil von den Panzern runtergeschossen worden, die ja draufgesessen sind. Und dann ist es aber dann dunkel geworden, dann ist aber trotzdem die ganze Nacht noch teilweise geschossen worden. Und aber die Leute sind also schon abends in der Keller. Ist ja nicht einmal eine Bombe gefallen, in der Nähe mal, so, gell? Aber sonst habe ich gar nichts mehr. Die Nächte, ja, nachts sind immer die Flugzeuge gekommen, mir hat es halt gehört. Und aber Heilbronn so bombardiert worden ist, ne, das weiß ich auch noch. Da war die über den Bergen, da die Wolken, das war alles ganz rot. Rot und nach unten mehr weiß und hell, das war ja grausam. Ne? Meine 2 Jahre ältere Cousine und ihr Brüderchen, das noch ein Baby im Kindergarten waren, wir waren spazieren und über den Berg kam eine Spitfire und hat uns diese 3 Kinder, sonst war nichts da, diese 3 Kinder mit 20 mm großen messingfarbenen Geschossen, die wir nachher da gefunden haben, bearbeitet. Das war reine Mordlust, das war wirklich übelste Jagdlust. Wir haben uns Gott sei Dank retten können. Meine Cousine hat ihr Brüderchen geschnappt und wir sind in ein Haus rein und in die Kellertreppe runtergestürzt. Und wir konnten dem entgehen. Der Opa und die Mutter, die haben immer mal rausgeschaut und haben sie sehen können, vor allem gesagt, oh, die Scheune brennt. Jetzt sind sie halt aus dem Keller raus. Das Vieh war ja auch noch im Stall. Ne? Haben halt das Vieh abgebunden, dass es nicht verbrennt im Stall. Dann haben die mit Eimer da versucht, die Scheune zu löschen. Das konnte natürlich nicht gelingen, gell, mit ein paar Eimer brennende Scheune zu löschen. Ja. Bis 1918 gehörte Luxemburg zum Deutschen Zollverein. Das heißt also sehr viele Waren, alles Mögliche in Luxemburg. Ob das, was weiß ich hier, was die Landwirte hatten, landwirtschaftliche Geräte, alles, waren deutsche Geräte und die Geschäfte, die Cafés waren alles deutsch beschriftet. Und ohne die Armen nicht schlecht machen zu wollen, aber die europäische Geografie hatten viele nicht intus. Und schon gar nicht, dass es da ein ganz kleines Land gibt, das Luxemburg heißt, das weder Frankreich noch Belgien noch Deutschland ist. Wo man aber dann hinkam und aus dem LKW gestiegen ist und dann sah man eine deutsche Beschriftung und dann glaubten sie, sie wären in Deutschland. Und muss man dazu sagen, so haben sie sich dann benommen. Die waren zwar sehr, wie soll ich sagen, hart an der Kandare, kann man sagen, von ihren Vorgesetzten, die Amis, nach dem, was man gehört hat. Aber manche wussten eben nicht, dass das mit Deutschland nichts zu tun hatte. Als noch kleineres Kind war ich dann mal in den Berg gegangen mit meiner Freundin, Blumen pflücken. Und auf der anderen Seite, also ich habe in Fallenda gelebt, und auf der anderen Seite vom Rhein waren die herannahenden Truppen. Und wir waren dann bewegliche Ziele mit unseren hellen Sommerkleider. Und man hat auf uns geschossen, aber nicht getroffen, weil Gott sei Dank die Entfernung zu weit war. Erst haben wir von der amerikanischen Tiefflieger sind wir in den Keller gesprungen und dann sind die deutschen Flieger gekommen. Dann haben wir in der Nähe den Kiebelstadt, den Flugplatz gehabt, wo die Me 260 da, die Turbo, die sind gekommen und die Me 109, die haben dann auch noch gepfeffert. Da sind wir von der Deutschen gesprungen. Und die Amerikaner, die haben mit allem drauf geschossen. Mit der Quere, mit allem. Hat es geknallt. Die Munition hat schon keine Rolle gespielt. Haben wir alles gehabt. Dann ist die Sirene angegangen. Da waren schon die Christbäume am Himmel. Und da sind wir dann danüber, wo am Gsumbrunnen jetzt der Weg ist. Da waren ein paar Bunker. Und wo das Stadion bis zum Weidachbrücker Tor, da waren auch etliche Eingänge. Und wir sind immer da oben auf. Und wenn es wieder Ende war und man ist raus, dann sind wir da oben rüber. Und dann, wer guckt, sagt, ob es noch steht. Es hat furchtbar ausgeschaut. Es war eine Katastrophe, aber es ist stehen geblieben. Das war unser Glück.
Wir mussten in den Scheunenkeller, in den gewölbten Keller. Frau und Kinder, mein Großvater, meine Mutter, mit meinen Geschwistern. Ich hatte noch eine behinderte Schwester. Und Nachbarsleute, alle waren in dem Keller. Die Scheune brannte ab, stürzte zusammen. Und wir waren da unten drin gesteckt. Aber es haben ja wieder Leute gewusst, dass da Frauen, Kinder drin sind und alle Leute. Die haben dann die Trümmer weggeräumt, die brennenden Balken, und dass wir rausgekonnt haben. Wir sind raus im Kugelhagel in eine Holzremise. Kaum war man in der Holzremise drin, hat die auch gebrannt. Dann sind wir bei uns in den Viehstall. Und als wir im Viehstall alle versammelt waren wieder, hat der Nachbar, ein älterer Herr, eine Mistgabel genommen und hat ein weiches Zuchtband gehängt. Dann ist wieder ein Deutscher vorbeigekommen und hat gesagt, er soll das Tuch wegnehmen. Es wird nicht ergeben. Ja? Es waren Leute dort, die haben weiße Fahne gehisst. Privat durfte nicht sein. Auch am Kirchturm wurde die weiße Fahne gehisst. Der deutsche Kommandeur, ein Leutnant, junger Leutnant, den Namen kennen wir nicht, der war irgendwie ganz auf Verteidigung eingestellt. Der war auch schuld, dass dann der Beschuss eingesetzt hat, ja. Und der wollte die vor das Kriegsgericht bringen, die weiße Fahne aushaben. Aber das ist dann nicht ganz dazu mehr gekommen, weil die Ereignisse haben sich überstürzt. Die ersten Truppen, die durch das Dorf zogen mit ihren Panzern, haben uns in Angst und Schrecken versetzt. Vor allen Dingen die Frauen, die mit uns im Keller des Pfarrhauses saßen und in das wir einquartiert waren. Meine Familie waren damals 9 Personen und wir haben da mehr oder weniger gehaust. Die Frauen haben ständig Litanei gebetet. Das war zum Verzweifeln. Und eines Tages war wieder so ein Luftangriff. Da war ich halt mit meiner Mutter und mit meiner Schwester dort. Und das ist etwas, was ich jetzt besonders in Erinnerung habe. Da waren wir dort in dem Bunker und nachdem der Angriff zu Ende war, ist man wieder heimgelaufen. Und da sind wir da vorne runtergekommen, die Mathildenstraße, da war natürlich das erste, steht unser Haus noch. Das war die erste Sorge und da waren wir froh, dass es noch gestanden ist. Und was mir in dieser Zeit besonders, was ich noch besonders in Erinnerung habe, war das, dass ich da ums Eck gekommen bin und da hat man da beim Laden reinschauen können und hinten beim Haus hinaus, da war also praktisch nichts mehr drin, keine Wand mehr und das Haus ist natürlich noch gestanden, aber da war halt, der Laden war genauso so wie früher auch, so wie jetzt auch, so war er früher auch, aber da war halt kein Schaufenster mehr und das ist alles durchgegangen bis zu unserem Hof und runter. Und das habe ich noch ganz gut in Erinnerung, weil das irgendwie für mich außergewöhnlich war. Das Haus ist gestanden und ich habe da durchschauen können. Wir haben keine Tür mehr gehabt, wir haben kein Fenster mehr gehabt, wir haben keine Decke mehr gehabt, wir haben keine Türen mehr gehabt. Da draußen war der Kachelofen, der war auch kaputt. Das kann man sich nicht vorstellen. Da ist man heim und hat angefangen zum Aufräumen. Ich habe Koblenz, das ist ein Negativerlebnis, brennend gesehen. Der Himmel war voll mit den sogenannten Christbäumen, das war ja das gefährliche Warnzeichen. Und also am Abend hat dann die Stadt gebrannt. Und ich glaube, wenn ich mich noch dunkel erinnere, war ziemlich zerstört durch Tiefflieger und was weiß ich, wie das da gehießen hat. Also jedenfalls 3/4 der Stadt war kaputt. Die deutschen Soldaten waren als solche bei der Bevölkerung ordentlich angesehen. Sie waren nicht unbeliebt. Sie haben sich im Prinzip korrekt benommen, so wie man sagen kann im Krieg, wie jemand sich korrekt benimmt.
Mein Großvater hat mir erzählt, natürlich haben die deutschen Soldaten, es hieß ja bei der Ardenneroffensive, die hatten nicht mehr viel. Ihr erinnert euch, aus dem Lande. Aus dem Lande hieß natürlich von der Bevölkerung. Und die Räucherkammer meiner Großeltern musste auch dran glauben. Und mein Großvater sagt aber, das wäre wohl ein Feldwebeldienstgrad gewesen, hätte gesagt, wir lassen euch noch genug drin. Was soll da ein Kleiner dagegen machen? Es sind andere angezettelt und so in der Viererwolle und jeder Strebball immer noch die Weltmacht und um keines kann's kriegen. Nicht? Lass jeden so leben, wie er will, weil ich muss eine Ordnung halten und eine Richtung haben und jeder Mensch ist was wert. Wir waren hier im Haus. Das war im April 1945. Wir waren noch 4, 5, 6 Personen. Dann war Alarm. Dann ist man in den Keller gegangen. Und dann hat man die ganze Nacht das Schießen gehört, mit den Granaten wahrscheinlich, oder wie, ich weiß es nicht. Auf jeden Fall, es war recht unangenehm. Ja. Und dann waren wir lang im Keller, bis es hell wurde. Es war keine Entwarnung mehr. Da war alles still und leise. Und wie wir dann, meine Mutter, die ist dann vom Keller raufgegangen und hat hinausgeschaut. Hinten war eine große Wiese und da war alles voll Amerikaner. Das war ein ganzer Fahrzeugpark. Das war das erste Mal im Leben, dass man Schwarze gesehen hat. Das war momentan ein Schock. Und dann ist, ich weiß nicht mehr, das war, glaube ich, die Militärpolizei. Und die haben dann durchgegeben, dass niemand auf die Straße darf. Da war richtig Verbot, also es durfte niemand auf der Straße sein. Ja, und es war dann so den ganzen Tag. Und auf einmal hat man Leute laufen sehen. Da hat dann jeder, ist dann einfach auf die Straße gegangen. Das war nur eine Erlösung, weil das war ja alles mit Angst verbunden. Die ganzen letzten Jahre seit dem Großangriff an 1944 im Februar. Und dann war ja einer nach dem anderen. Und der letzte war dann noch im März 1945. Da war noch mal ein Angriff, da waren noch mal ziemlich viele Häuser kaputt. Das war dann das letzte Mal. Und dann abends, wir saßen im Keller, bei einem kam mein Vater, und dann kommt alle raus, sie sind da. Da sind wir alle raus, mussten uns vor das Haus stellen und weiße Tücher geschwenkt, haben es vor das Haus gestellt. Und ich hatte so Angst, wir haben so Angst gemacht, wie die Schwarzen, das wäre das Schlimme. Und ich weiß noch, ich stand da vorm Haus und davor wir hellen Panzer. Der Deckel geht auf und Schwarze kommt raus, den Ball für uns. Weil wir waren nicht so friedlich, haben uns nichts getan. Also es waren keine Vorfälle, die waren noch länger bei uns im Ort. Ja, die waren. In unserem Haus waren sie 3 Tage, da haben sie sehr Schlimmes angerichtet. Also vom ersten Stock bis runter in den Keller alles durcheinander gebracht und Lampe abgerissen und Steppdecken und Sofakissen mitgenommen. Also es war weniger schön, aber es war ja Krieg. Naja, die Panzersoldaten waren größtenteils Schwarze US-Soldaten und die haben uns leid getan, weil wir gesehen haben, es hat fürchterlich geregnet und die armen Kerle, die sind in ihren Panzern bald abgesoffen. Die hatten die Luken offen und naja, dann mit dem Vorwand, dass sie nach versteckten Soldaten gesucht haben oder nach Waffen in den Wohnungen, in den Wohnhäusern, kamen sie auch in das Pfarrhaus und haben uns leider
die ganzen Deckbetten geklaut und haben die in ihre Panzer gestopft. Dann kamen amerikanische Soldaten in den Stall. Da habe ich das erste Mal in meinem Leben einen Neger gesehen. Man ist ja nirgends hingekommen, ne? 1945. Und der konnte etwas Deutsch. Und der hat gefragt, ob wir Verletzte hätten, ob bei uns jemand verletzt wäre. War also niemand verletzt. Kinder haben halt geweint, geschrien, wie es halt so ist, weil alles war ja voll Rauch und Feuer überall, gell? Und also bei uns ist niemand verletzt worden und das Ort wurde dann geräumt. Alle Leute mussten aus dem Ort raus, in den nächsten Ortsteil. Und viele Leute waren auch in den Wäldern, haben sie in den Wäldern Zuflucht gesucht. Und ja, die deutschen Soldaten durften nicht beerdigt werden, die waren noch eine Woche. Da kam eine Regenperiode, waren die da draußen gelegen im Regen. Und dann kam erst der Befehl oder die Erlaubnis, dass man sie beerdigen darf. Und sind in einem Massengrab sind sie beerdigt. 34 deutsche Soldaten, auch mit namentlich dort. Ja, so war das. Also. Wie dann die Artillerie nachgelassen hat oder aufgehört hat, sind die Fußtruppe, die Kampftruppe eingezogen, ja, ins Ort. Dann haben sich schon einige Bewohner aus dem Keller getraut. Das sind natürlich auch mit den amerikanischen Soldaten in Berührung gekommen, aber es gab da wir haben nicht auf alles geschossen, was sich bewegt hat, ja. Und dann sind sie zu uns ins Haus, ne, haben alles so durchgeguckt. Freilich hätten sie das Gewehr dabei gehabt, aber nicht. Sie haben uns keine Angst gemacht, die Soldaten. Wir haben dann gleich ein bisschen Kontakt gehabt. Da war einer dabei, der halt ein bisschen Deutsch kennt hat. Wir brauchen keine Angst haben. Und dann sind sie weiter, viel Fahrzeug und Panzer, alles waren da. Die war aber noch im Ort. Und dann habe ich gesagt zu meiner Mutter, die haben mir aber vorher nicht gesehen gehabt, da habe ich gesagt, ich muss noch den Schnaps vergraben, damit ich den Schnaps nicht hole bei uns. Das war ja kurz nach Ostern. Ne? Was ich da besonders in Erinnerung habe aus dieser Zeit, war das, dass alle Leute weiße Fahnen rausgehängt haben aus ihren Häusern und haben Angst gehabt, einen Krieg verloren zu haben. Was kommt auf uns zu? Man hat ja nicht gewusst, was Amerikaner mit uns vorhaben. Und das hat die Menschen sehr bewegt damals und das habe ich noch ganz gut in Erinnerung, die Angst, die da war unter den Menschen. Also von Böhl-Egelheim ging es mit der Eisenbahn nach Chartres. Und in Chartres, das war ein riesiges Lager, da waren bis zu 60.000 Leute drin. Die hatten ganze Beerdigungskompanien. Ja. Und da gab es 11 oder 12 Käfige, wo dann jedes Mal ein paar tausend Mann drin waren. Und von da aus kam ich dann nach die Dordogne, auch mit offenen Güterwagen fuhren wir da. Das war auch nicht so lustig. Aber naja, es gibt so vielerlei Zwischenerlebnisse. Nicht wahr? Ich war ja ein junger Kerl, ich war ja nicht verheiratet. Aber die Leute, die noch Eheringe hatten, die haben die unterwegs ihre Eheringe gegen Brot getauscht. Ja. Bei dem, ja, ganz witzig, beim Bewachungspersonal, bei den französischen Soldaten, die uns bewachten. Und das kam raus und am Zielort mussten die Franzosen antreten und da kriegten die alle alles wieder abgenommen und die Leute bekamen ihre Eheringe wieder. Also der französische Kapitän duldete diese Schweinerei nicht. Also es gab Dinge, menschliche und auch unmenschliche Dinge nebeneinander. Nicht? Ja, eine verrückte Zeit. Im Sommer 1945 kam ich aus russischer Kriegsgefangenschaft, bin dort zweimal geflohen von den Seelower Höhen. Ich bin nicht durchgekommen. In Berlin, Karlshorst, brannte das Gymnasium, vom Werwolf angesteckt. Und dann begann eine große Hungerperiode. Wir hatten dann englische Besatzungszone und die Engländer führten dann bei uns Organisationen von Regieren und Ordnung und Beamten ein
Und sie führten vor allen Dingen, das war mir neu, außer einem Bürgermeister noch einen Stadtdirektor ein. Der Stadtdirektor war ein Beamter, der immer da war, permanent. Und der Bürgermeister, der wurde gewählt auf Vorschlag von den Parteien und wechselte sehr und hat auch mit Verwaltung weiter gar nichts zu tun. Der repräsentierte nur die Stadt. Ja, aber ich muss sagen, mit den Franzosen bin ich immer sehr gut klargekommen. Man durfte nur nicht in der Masse gegenüberstehen. Dann waren die Franzosen, die ja auch im Krieg viel mitgemacht hatten, in der Weise, dass es gab viel Kollaboration. Nicht? Und unser Patron, bei dem ich da war, als ich bei den Bauern war, der zeigte mir abends die Zeitung. Da sagte er, lesen Sie mal die Anzeige. Da stand drauf, gesucht wird der Jean Moulin, Hutmacher aus Brandung. Da sagte ich, ja, was ist das? Er sagte, das ist eine vogelfreie Erklärung. Wenn Sie den erwischt, wird er erschossen. Der hatte der deutschen Wehrmacht Kopfverdeckungen liefern müssen. Nicht wahr? Und da könnte ich 1000 solche Sachen erzählen. Die Franzosen sind in der Hinsicht relativ kompromisslos gewesen. Dann plötzlich heißt von außen, wenn jemand im Keller ist, der muss sofort raus, sonst wird geschossen. Also es war ein fließendes Deutsch, perfektes Deutsch. Und dann sagt die Oma, komm, müssen wir raus, so kann werden. Ne? Da ist die Oma halt aufgestanden und erst die Oma, dann der älteste Bruder, dann der zweite und ich war der Jüngste, so sind wir halt zum Keller raus, gell, und Hände hoch. Und das waren also drei, den Ausdruck zu gebrauchen, 3 Neger und ein weißer Offizier. Dann sind wir halt so mit erhobenen Händen Richtung Dorf gelaufen. Wie gesagt, es waren so 150 Meter. Ja, und dann waren die 4, 5 schon schipplig gestanden, gell. Und wie gesagt, das war auch die erste Nähe gesehen. Ne? Und dann hat einer so mit der Hand gewunken, wir sollen jetzt mal die Hände runter tun. Also, wir konnten niemand was machen, wir Buben da. Ne? Und dann haben wir hat jeder von uns 3 Kinder Schokolade gekriegt. Für uns die schlimmste Zeit kam nach dem Krieg, ne? Ja. Dann kam der Hunger. Ja. Oh je. Das war schlimm. Ja, wir haben wirklich gehungert, das kann man wohl sagen. Auch auf dem Land. Wie gesagt, zum Essen war es halt mau. Und dann haben wir halt immer dann gleich zu den Amerikanern und haben da gefochten. Und haben Kaffeesatz geholt, dann wieder aufgebrüht. Meine Mutter und ich sind einquartiert worden in einem westfälischen Dorf und wir haben gedacht, naja, wir kommen zum Bauern, da kriegen wir was zu essen. Dem war aber nicht so. Obwohl meine Mutter für dieses ganze Haus geputzt hat, da hat sie manchmal für 4 Stunden Putzen hat sie eine hauchdünne Scheibe echten westfälischen Schinken bekommen. Da hätte man die Zeitung durchlesen können, so dünn. Und nur wenn die junge Bauernfamilie auf dem Feld war und ich war mit der alten Oma alleine auf dem Hof, dann habe ich mal was zu essen bekommen. Es war auch eine Traumköstlichkeit. Ein Schwarzbrot mit Rahm und Pflaumenmus. Ich schmecke das heute noch. Aber das durfte ich nicht sagen, das durfte der Bauer nicht wissen, dass ich da von der Oma gefüttert wurde. Wir sind gleich zu den Amerikanern und haben da was zum Abstauben gibt. Chewing Gum, Schokolade, ne? Da sind wir schon rumgeschlichen. Und bei manchen, da sind wir ja weggejagt worden. Ne? Da hat es ja geheißen, wir fucking Nazi-Boy. Ne? Ne? Wir haben ja zum Jungvolk gemusst und zur Hitlerjugend, ab 10 Jahren. Und es wurde wie in Urzeiten Tauschhandel gemacht. Pfund Butter zum Beispiel war das Höchste an Wert. Pfund Butter meinetwegen tauscht man dann gegen Reifen fürs Motorrad oder sowas. Also ging alles nur mit hin und her. Wer nichts hatte, der kriegt auch so schnell nichts.
Und wer was hatte, der tauschte. Aber die konnten so Schattenwirtschaft, das verstanden die. Schieber, ja, die gab es da. Sommer 45, war eine schwere Zeit. Viel Hunger, kaum was zu essen. Es gab auch Wodka. Ja, über uns wohnten die Russen. Ich machte den Stadtführer. Sie hatten einen alten Opel aus der Nazi-Zeit beschlagnahmt, ja, und fuhren dann durch Berlin. Meine Mutter machte einen kleinen Laden auf. Ich besorgte die Bücher, russische Bücher, Slowa, Deutsch, Russisch, und die russischen Offiziere kauften sie mit 10% Aufschlag, sodass wir dann davon auch gleichzeitig ein bisschen leben konnten. Die Franzosen waren also außerordentlich misstrauisch und führten uns von einem Lager ins andere, bis man schließlich nach langer Irrfahrt entlassen wurde. Mitte 46 bin ich nach Hause gekommen. Wog noch 85 Pfund. Kam keine Treppe mehr rauf. Ich war also total erledigt. Aber offensichtlich hält man viel aus. Und zu Hause war es auch nicht so schön. Unser Haus war von Engländern besetzt, vom CIC, vom Counter Intelligence Corps. Das waren aber nette Leute. Als die mich sahen, also als Klappergerüst sahen, sagte der Spieß, alles was wir haben, Sie können mal gucken bei uns in meinem Verpflegungslager, alles was Sie essen wollen, kriegen Sie von uns. Und ich habe dann sehr schnell wieder zugenommen. Ein Engländer, also ein Schotte, der schrieb nach Hause zu seinen Eltern, die schickten mir dann Lebertran. Also das waren doch dann wieder nette Erlebnisse, nicht? Ja. Amerikanische Zigaretten. Und wenn man das Glück hatte, da irgendwie dran gekommen zu sein, dann konnte man alles kriegen. Aber meine Mutter hatte dieses Glück nicht. Ich erinnere mich noch, sie hatte ein Bügeleisen und das hat sie nach Hamm in Westfalen auf den schwarzen Markt gebracht und hat das eingetauscht gegen einen Pfund Butter. Es war paradox, denn wir lebten ja auf einem Bauernhof mit einem Stall voll Kühen, mit Hühnern, mit allem. Und sie musste in eine Großstadt fahren und musste, was sie eben noch hatte, was sie als Flüchtling und Evakuierte gerettet hatte, das musste sie da auf dem schwarzen Markt verkaufen. Und die Polizei hat ständig Razzia gemacht auf den Schwarzmärkten und wenn meine Mutter erwischt worden wäre, wäre sie noch ins Gefängnis gekommen. Also das waren Zustände, das war unglaublich. Aber der Selbsterhaltungstrieb, der Überlebenswille, der hat die Leute dazu veranlasst, dass sie halt alles, was sie noch hatten, die nicht fliehen mussten, die nicht ausgebombt waren, die hatten ihre Teppiche zu den Bauern gebracht, ihre Silberbestecke. Und der Spruch von einem Bauern, ich könnte meinen Kuhstall mit Perserteppichen belegen, der ist leider wahr. Wir haben es in dem Dorf erlebt. Und irgendwann habe ich beobachtet, wie ein Amerikaner eine Dose in den Busch geworfen hat. Da bin ich hingelaufen, da war das Corned Beef. Und es war ein wunderbarer Fund, denn die Eltern hatten mal wieder was zu essen. Und wir waren alle froh darum. Ich weiß nur, dass eine Kamerad von meinem Jahrgang, es war alles so harmlos, der hatte einen Kahn gemietet. Da sind wir auf dem Main spazieren gefahren. Und er hatte Ziehharmonika, wir waren trotzdem lustig. Es war von Mai bis September 45 war nur Sonnenschein. Also es war eine tolle Trockenheit halt. Und da hatte der Heinz dieser mal gesagt, ist ein Amerikaner, der wird so gerne mal mit uns fahren. Der ist so verlassen, es war ein Jude und der war ein bisschen so distanziert von den anderen. Der von denen darf ich den mal mitbringen. Sag, ja, bring ihn mal mit. Und da war Charles Ziese. Der hat ein Stück Seife mitgebracht. Wir hatten nur die Lechseife. Da haben wir uns alle Mädchen mit der Seife gewaschen. Das war ein geschenktes Siebs, müssen wir mal vorstellen. So schöne Luchsseifen. Ne? Nein, das war das in so Erinnerung kann ich noch viel erzählen. Ne? Und es gab keine Seife, es gab kein Shampoo, es gab kein Waschpulver, es gab ja nichts mehr. Die Folge war, dass wir Kinder nicht nur Läuse, sondern auch Krebse hatten.
Blutkrätze ist eine fürchterliche Sache. Das sind Milben, die bilden Tunnel unter der Haut und das juckt so furchtbar. Man muss das blutig kratzen, man kann gar nicht anders. Und dann haben meine Mutter und meine Tanten bei den Amis gebettelt um Seife. Und die haben aber nicht gesagt, wofür. Sie haben einfach um Seife gebettelt. Und da haben die Amis ihnen, diese Offiziere da in der Kommandatur, die haben ihnen so Stangenkernseife gegeben. Und bei der Übergabe der Seife haben die gesagt, ach, ihr seid so viele Frauen, könntet ihr nicht unsere Uniformen waschen und bügeln? Wir legen sehr viel Wert auf korrekt gebügelte Uniformen. Wir geben euch auch ein Muster, wie ihr das machen müsst. Die Hemden, das ist ganz kompliziert. Und die Verständigung war möglich, obwohl meine Mutter und meine Tanten kein Wort Englisch sprachen, weil ein Soldat dabei war, der ganz gut Deutsch sprach. Der hatte wohl einen deutschen Großvater oder sowas. Auf jeden Fall, meine Tanten waren hellauf begeistert. Die haben gesagt, natürlich, wenn ihr uns Seife gebt und dann waschen wir und bügeln eure Uniform. Jetzt, als die Amis irgendwie aus einem Gespräch gehört haben, dass meine Tanten haben sich wohl bedankt für die viele Seife und dass sie jetzt endlich ihren Kindern die Haare waschen können und sie mit Seife baden, waren die empört. Um Gottes Willen, it's for the dog only. You can't wash your baby with such primitive soap. Naja, die Quintessenz war, meine Tanten bekamen die hochbegehrte, luxuriöse Seife Lux. Die hat geduftet wie der Himmel. Und die ganze Familie war überglücklich. Dann ist der schwarze Markt losgegangen. Mit Geld hat man alles gekriegt. Ja, Lebensmittel, vor allem Lebensmittel. Dass man einfach was zum Essen gehabt hat. Das sind halt die Verhaftungen, sind halt dann vor sich gegangen. Ja. Die Obernazis sind dann halt verhaftet worden. Und wir haben Fotoapparate abgeben müssen. Waffen, wenn noch da waren. Mein Vater hat noch so eine 765 gehabt. Und wurde mal gleich mal die Feder rausgemacht. Und bei uns auf dem Marktplatz, da sind schon die Amerikaner gestanden und haben die Sache abgenommen. Da hat die Pistole genommen und hat gemerkt, dass da am Abzug gerade ein fucking Nazi-Boy ins Schmissen. Das sind bei uns halt durch Städtle sind halt jede Menge Gefangenentransporte gegangen, ne? Auf den Tieflader. Und dann haben sie jede Menge auf der LKW gebracht, Gefangene von der Lassow, von dem russischen General, wo da übergelaufen ist. Wieder eine ganze Division oder zwei, was weiß ich. Und die haben es ja dadurch transportiert. Und die Bevölkerung hat dann auf die Transporter Wasserflaschen und Brot, die waren ja neu gepfercht. Die meisten sind die Transporter nach Frankreich gegangen. Und da waren Bekannte praktisch vom Städtle dabei, wo die haben dann Zettel runtergeworfen, dass sie noch leben und in Gefangenschaft jetzt gehen, also sind. Und die Einheimischen, die konnten nicht runterspringen. Ne? Das geht ja nicht. Ne? Und dann haben wir in der Stadt so einen Berg, da haben sie dann schalten müssen, da haben sie dann langsamer fahren müssen, das geht steil hoch. Und da war dann die Gelegenheit, die Sachen einzuwerfen. Ja. Da sagte der Klaus Schrage, gesagt, du musst ins Kino gehen am Sonntag. Am Samstag, die spielen dann einen Film, 1 Minute nach 12 oder so hat das geheißen. Und da war dann zu sehen, was die Amerikaner, wurde vorher gesagt, nur Dokumentare, nur dokumentarische Sachen, keine schauspielerischen oder gefälschten oder nur Dokumente. Was ich da gesehen habe, da war ich so platt, dass Berge von Leichen und also furchtbar. Und da hat man dann doch gedacht, Donnerwetter, das waren Deutsche gewesen. Also ich würde jeden warnen, zu sagen, bei uns kann das nicht vorkommen. Ich bin sicher, es kann überall vorkommen, wenn die Acht gegeben wird. Ich kann mich noch gut daran erinnern, dass einer der Nachbarn, wo ich da war, also ich war bei meinem Onkel da droben und der Nachbar, der war halt ein bisschen so einer, der hat ein bisschen Gewehre aufgehoben.
Infanteriegewehre K98. Gell. Und das hat jemand erfahren und da war doch ein Mordsaufwand, sind sie gleich auch mit Panzer gekommen. Und wie das dann weitergegangen ist, weiß ich nicht, auf alle Fälle, die waren da in den Häusern drin. Also ich bin noch weiter zurück, von einer Schneiderin groß geworden, die aus Puppen Feuersteine was gemacht hat, wie man damals sagte. So war es bei uns. Wenn eine Hose kaputt gegangen ist, die wurde zerschnitten, ein kleinerer Schnitt drauf und der Jüngste kriegte eine neue Hose davon. Und wehe, die Nähmaschine wollte mal einmal nicht, dann war man aufgeschmissen. Aufgetrennt wurde jedes Stückchen Stoff, was noch ein bisschen Kräfte hatte, noch ein bisschen Faser dran hatte. Und dann wurde darauf losgenäht. Gelernt habe ich das nur durch Zugucken meiner Mutter, die nun Schneiderin war. Da hatte ich natürlich anderen gegenüber ein großes Plus. Ich habe mich rangestürzt. Die ersten Sachen, glaube ich, wenn ich die heute angucken würde, hätten scheußlich ausgesehen. Aber man entwickelt sich, die Not macht erfinderisch. Und das sind wir alle in der Zeit gewesen und geworden, erfinderisch. Nicht nur das Nähen, auch das Stopfen. Und wer eine Nähmaschine hat, war ganz weit vorne. Ein Alteisenhändler gehabt, das war so original. Wenn die Panzer geschossen haben, ist er schon mit dem Sack rumgelaufen und noch die heiße Hülse. Die haben ja automatisch die Hülse rausgeschmissen, aber das war Messing. Ne? Das war schon was. Und da hat er die heiß schon eingesammelt. Ne? Das ist Sache, was da gegeben, das war Wahnsinn. Ja. Allerdings nachher, als sie von den Amerikanern auch mal eine Packung Zigaretten kriegten oder mal Kaffee. Und wir Kinder, wir haben uns fast nur bei denen aufgehalten oder in der Nähe und wir haben uns wirklich verwöhnen lassen. Und den Amerikanern hat es Spaß gemacht und den Kindern hat es Spaß gemacht und die Eltern waren zufrieden. Traurig wurde es nur, als Thanksgiving kam. Die Amerikaner hatten ihre Küche in einer stillgelegten Dorfbrauerei eingerichtet und die Fenster der Brauerei waren ebenerdig, also man konnte von der Straße aus reinschauen. Und da haben wir mit anschauen müssen, wie die Amerikaner von den Puten nur die besten Stücke genommen haben und das andere weggeworfen. Wir haben gebettelt, gebt uns doch das Fleisch. Gebt uns doch das Fleisch, wir haben doch Hunger. Und die Mama hat auch Hunger. Und da haben sie gesagt, nein, es tut mir leid, wir dürfen das nicht, wir müssen das wegwerfen. Das empfanden wir als so einen Frevel. Wir haben gehungert, wir hatten nichts. Und die amerikanischen Soldaten waren gezwungen, das der Bevölkerung vorzuenthalten und wegzuwerfen. Ich meine, sie haben sich in anderer Weise wieder revanchiert, aber das war wirklich hart für uns. Mein Name ist John Philip Smith. Ich bin geboren 1912 in Arlington in Virginia. Das ist direkt bei Washington DC, also bei der Hauptstadt. Habe mich schon früh für Fotografie interessiert und bin jetzt hier momentan in Deutschland unterwegs als Kriegsberichterstatter bzw. als Fotograf für das Life Magazine. Ich habe Anfang der 30er in Washington DC Journalismus studiert und habe dann auch relativ schnell dort einen Job bekommen, erst bei den lokalen Zeitschriften, Zeitungen. Bin dann zur Associated Press gegangen als Fotograf, habe dann da ein bisschen Hauptstadtberichterstattung gemacht. Kapitol, Weißes Haus, diese Dinge. Habe gewechselt zum Life Magazine, bin 37 für ein Jahr in Deutschland gewesen, in Berlin, habe da Hauptstadtkorrespondent gemacht, beziehungsweise den fotografischen Teil des Korrespondenten. Bin dann kurz vor Kriegsausbruch wieder zurück in die USA, weil ich schon gemerkt habe, hier ist es nicht so doll, hier muss man nicht unbedingt bleiben. Bin dann zurück nach Washington, habe dann da wieder von dort aus quasi den Krieg aus der Sicht der Amerikaner begleitet, das Leben in den USA. Und nach Pearl Harbor bin ich dann relativ schnell wieder ins europäische Theater zurückgekommen. Erst nach England, habe da die Vorbereitungen, auch die Briten begleitet mit Fotostories, mit der Schreibmaschine, um Berichte für die Amerikaner abzuliefern. Und bin dann kurz nach dem D-Day, war also eigentlich die ganze Zeit vor dem D-Day in England stationiert, in London,
immer mal wieder mit kleinen Ausflügen, aber eigentlich hauptsächlich dort die Vorbereitungen der Amerikaner. Und bin dann kurz nach dem D-Day, ich glaube der 8. war es, mit einem Schiff rüber in die Normandie und bin dann von dort quasi den Soldaten gefolgt. Durch die Ardennen, durch Paris, bis nach Deutschland, über Aachen. Habe den Amerikanern immer über die Schulter geschaut, Fotos gemacht. Einige sind auch wirklich dann im Live-Magazin gelandet, worauf ich sehr stolz bin. Und bin jetzt momentan hier gerade auf dem Weg von München nach Berlin und bin hier in Gottersdorf quasi hängen geblieben, weil ich gesehen habe, es ist ein typisches deutsches kleines Dorf, keine Großstadt wie zum Beispiel München oder Berlin, die sehr stark von den Nazis infiltriert war, sondern ein kleines Dorf, das relativ ab von allem war. Und mache jetzt gerade hier eine Geschichte über die Militärregierung, über die Soldaten, die hier sind, aber auch natürlich über die über die Stadtbevölkerung, die Dorfbevölkerung, wie die ihr Leben nach dem Krieg leben und auch versuchen, wieder in ihr normales Leben zurückzufinden. Ich bin Captain Achenbach, der Militärgouverneur von Gottersdorf. Eingesetzt bin ich hier durch die Militärregierung für Deutschland. An der obersten Stelle steht General Lucius D. Clay. Mein direkter Vorgesetzter für den Landkreis Buchen ist Captain McGuinness. Ursprünglich gehöre ich zum Signal Corps der US Army, da meine Familie aber deutschstämmig ist. Ich komme ursprünglich aus Ostpreußen und ich dadurch über Deutschkenntnisse verfüge, wurde entschieden, mich im Bereich der Militäradministration einzusetzen, um hier in Gottersdorf zu helfen, eine neue deutsche Zivilverwaltung aufzubauen, um hier auch zu helfen, dass der Nationalsozialismus endgültig sein Ende findet. Dazu hat mein Vorgesetzter beispielsweise einen unbelasteten Bürgermeister eingesetzt, der selbst während des NS-Regimes, soweit wir das feststellen konnten, verfolgt wurde und nun mit uns zusammen in einer meist reibungslosen Zusammenarbeit dafür zu sorgen, dass hier ein neuer, ein demokratischer Geist herrscht. Mein Name ist Franz Moser, ich bin der Bürgermeister. Ich wurde im Frühjahr 1945 von den Amerikanern in diese Position eingesetzt. Ich bin hier durch Zufall hingekommen mit dem Volkssturm, Luftwaffe, Flak. Da sind wir laufen gegangen und auf dem Rückweg bin ich hier den Amerikanern begegnet. Aufgrund meiner Vorgeschichte haben dann die Amerikaner mich in diesen Posten eingesetzt. Ich habe hier die Verwaltungsaufgaben zu übernehmen und zu vermitteln zwischen der Bevölkerung und der amerikanischen Besatzungsmacht. First Lieutenant Virgil Hills. Ich bin der Company Commander. Meine Aufgabe ist, die Infanterieeinheit hier zu leiten. Wir sind hier in dem Gebäude untergebracht, welches wir dann als Command-Post ausgebaut haben. Ich habe 1942 bin ich der Army beigetreten, bin in 1944 in der Normandie mit der 90. Infanteriedivision gelandet und bin dann nach der Moselüberquerung habe ich eine Field Commission bekommen und bin dann anschließend zur 1. Infanterie versetzt worden. Anschließend habe ich eben, wie gesagt, diese Kompanie übernommen. Ich bin die Barbara Heidinger, ich bin aus München. Im Frühjahr bin ich ausgebombt worden, da hat es mich dann endlich erwischt. Und wir waren ausquartiert und dann sind die Amis gekommen und haben uns da auch rausgeschmissen. Und dann habe ich gedacht, dann gehe ich zu meiner Cousine nach Bergisch Gladbach. Die haben da einen Hof und da geht es mir besser. Ja, und dann bin ich in Gottersdorf hängen geblieben. Da habe ich einen Job gekriegt beim Bürgermeister. Und ja, und da gefällt es mir und da bleibe ich. Mein Name ist William Henry Morgan, ich komme aus Oklahoma. Ich habe mich im Jahr 1941 nach dem Angriff auf Pearl Harbor freiwillig gemeldet, bin der 45. US-Infanteriedivision zugeteilt worden. Und da ich seinerzeit Polizist in Oklahoma City war, bin ich zum Militärpolizeizug der Division gekommen, bin mit der Division nach Nordafrika gegangen, danach nach Italien, durch Südfrankreich bis nach München in Deutschland.
Die verschiedenen Militärpolizeizüge der Divisionen wurden zu vorübergehenden Militärpolizeibataillonen zusammengefasst. Und jetzt ist unsere Aufgabe die Aufrechterhaltung von Sicherheit und Ordnung in den einzelnen US-Einheiten, im Wesentlichen aber auch die Verkehrsregelung. Derzeit befinden sich US-Verbände auf Manövern hier im Bereich Walldüren-Gottersdorf. Und die Aufgabe darin besteht, die Zusammenarbeit zwischen den taktischen US-Verbänden und der amerikanischen Militärregierung sicherzustellen, beide Seiten so weit zu unterstützen, ist im gewissen Sinne eine Art Balanceakt, weil beide nicht wirklich gut miteinander auskommen. Aber gut. Mein Name ist Dietrich Bott. Mein Dienstgrad ist Postbetriebsrat. Ich bin der Leiter der örtlichen Poststelle in Gottersdorf. Mein Werdegang ist ich war bei der Reichspost, bin eingezogen worden zur Feldpost, war 1941, 42 in Russland, war danach bei der Dienstpost in den Niederlanden und wurde im Zuge von Umstrukturierung und wegen der Bombardierung meiner eigentlichen Poststelle nach Gottersdorf versetzt und habe hier die Poststelle übernommen. Also ich bin Amy Straub, ich bin Schneiderin. Ich komme eigentlich aus Augsburg, bin ausgebombt worden. Meine Familie ist verstreut und ich bin jetzt hier mit meiner Schwester, bin ich in Gottersdorf gelandet. Wir schneidern für die Amerikaner, wir schneidern für die Dorfbewohner, wir bekommen dafür Naturalien. Wenn wir Glück haben, auch mal was aus der PX, das wir weitertauschen können. Ich bin Johanna Königsreuter, geboren am 2. August 1901 in Nürnberg. Und ich bin verwitwet oder, ja, ich weiß es nicht so genau. Mein Mann ist aus dem Krieg nicht mehr da zurückgekommen, also es besteht wahrscheinlich keine Hoffnung mehr. Und ich bin jetzt in Gottersdorf, weil ich geflüchtet bin vor den Bomben, weil wir waren halt in Nürnberg total ausgebombt und mussten halt alles zurücklassen und bin jetzt hier in Gottersdorf bei meiner Schwester untergekommen. Und ich bin auch gelernte Schneiderin, habe allerdings nie in dem Beruf gearbeitet, aber wir verdienen uns jetzt eben ein bisschen unseren Lebensunterhalt dadurch, dass wir für die Amerikaner nähen und auch ein bisschen für die Dorfbevölkerung. Und ja, wir kommen so einigermaßen über die Runden. Mein Name ist Jürgen Schaper. Ich bin am 3. Juli 1895 in Hamburg geboren. Zwischen 1920 und 1923 habe ich dann eine Ausbildung zum Dentisten in Hamburg bei Herrn Memmler absolviert. Von 1924 bis 1928 habe ich dann als Assistent beim Herrn Memmler gearbeitet und habe dann eine eigene Praxis gegründet, die ich von 1925 bis 1943 in Hamburg geführt habe. 1944 bin ich dann einberufen worden zur Wehrmacht, zum Panzergrenadierregiment 76. Und auf dem Weg nach Hamburg zurück bin ich in Gottersdorf transportbedingt hängen geblieben. Und da ich keine Zuzugsgenehmigung nach Hamburg im Moment bekomme, führe ich hier seit 3 Monaten eine Praxis, um die Notversorgung der Bevölkerung im zahnmedizinischen Sinne zu gewährleisten. Also ich bin die Elisabeth Heupel, geborene Achenbach. Ich bin 35 Jahre alt und bin die örtliche Hebamme. Ich bin 1910 geboren in Kassel-Wilhelmshöhe. Als 3. Kind meiner Eltern. Ich hatte noch 2 große Brüder, die leider gefallen sind. Und ja, ich habe die Dorfschule besucht, so wie das jedes Kind damals getan hat. Mit 14 bin ich zu einer örtlichen Hebamme gekommen, in den Haushalt, habe im Haushalt geholfen und habe mir so mein Schulgeld verdient, um später die Lehre machen zu können, die Ausbildung als Hebamme. In dieser Zeit habe ich viel gelernt, viel gesehen und da hat sich in mir auch dieser Wunsch verfestigt, Hebamme zu werden. Und die offizielle Anerkennung und die Zuweisung des Bezirks hier in Walldüren erhielt ich aber erst 3 Jahre später. Ja, und seitdem arbeite ich hier als Hebamme und bin zuständig für die Vorsorge der Wöchnerin, für die Beratung in Still- und Kindbettpflege. Ich leite die Geburten an sich. Ja, und ansonsten bin ich auch für viele soziale Bereiche tätig, denn die Leute kommen mit allen möglichen Anliegen zu mir. Von den Amerikanern,
Die sind dann zur Mutter zum Haarschneiden ins Geschäft gekommen. Gell? Und dann hat halt einer gemerkt, ich denke, er war vielleicht auch Friseur oder ich weiß es nicht, dass die Schere nicht mehr geschnitten haben. Dann hat er alle die Schere zusammengesammelt, die da rumgelegen sind, man hat ja nicht mehr viel gehabt. Und dann hat er halt, man hat ihn ja auch nicht verstanden, man hat ja nicht Englisch kennen, dann hat er halt andeutet, er schleift die und bringt's wieder. Dann sagt die Mutter, jetzt nimmt er alle meine Schere mit, ja, ob der die hoffentlich wieder bringt. Am nächsten Tag ist er gekommen und hat alle wieder gebracht. Das ist doch großartig. Und das ganze Areal von der Post war voller Amerikaner. Und es waren lauter junge Leute. Das waren eine technische, wie sagt man da, technische Gruppe oder sowas. Ja, ja. Und da war alles, da waren sämtliche Fahrzeuge drunter. Und da haben sie dann ihre Vorliebe für Motorräder entwickelt. Und da sind die jungen Burschen, die haben mit einer Begeisterung, da hat man da um den ganzen Kreis rumfahren können. Das war für die herrlich. Das war wunderbar für die, waren ja lauter junge Leute. Ja. Also die waren, muss ich dazu sagen, da hat es nie irgendein Problem gegeben. Da war alles in Ordnung. Irgendwann war wieder Ruhe eingekehrt und dann haben diese erste Vortruppe hat dann in der Küche, in der Großküche des Pfarrhauses kampiert, haben da gekocht und haben da mit allen möglichen Dosen und Behältern und was die Truppe so bei sich hatte, so 2, 3 Tage gelebt. Als die abkommandiert wurden wieder, hatten sie alles Mögliche zurückgelassen. Kleine Dosen mit Pudding und ach, alles Mögliche. Unter anderem kleine quadratische Briefchen. Meine Mutter und meine Tanten, die wir alle da in diesem Pfarrhaus kampierten, haben das aber nicht erkannt, was in den Briefchen war. Und die waren hoch empört, dass die Soldaten die ganzen Präservative, die an sie ausgegeben waren und die angeblich in diesen Briefchen drin waren, dass sie die da liegen gelassen haben und haben das wutschnaubend ins Feuer geschmissen. Hinterher haben sie festgestellt, dass das ein Luxusgut war, von dem sie nur geträumt haben. Da war nämlich Nescafé drin. Naja, nach dieser ersten Truppe da, die Deutschland eingenommen hat, kamen ins Dorf Offiziere, amerikanische Offiziere, sehr höfliche, sehr gebildete Leute, elegant, Uniformen, ach, ganz toll. Also wir haben sie richtig bewundert. Da sahen unsere Lanzer dagegen ziemlich armselig aus, gegen diese edle Truppe. Aber diese Amerikaner waren sehr nett. Sie haben zwar strikt auf Non-Fraternization geachtet, aber sie haben uns Kindern doch Schokolade zugesteckt oder Kaugummi oder und was unser größter Traum war, hatten wir noch nie gegessen und es war so wunderbar. Sandwich mit Erdnussbutter. Für uns gab es nichts Größeres als Erdnussbutter. Und so nach und nach haben die Amerikaner dann uns immer mehr was zugesteckt. Die haben ja gesehen, wie halb verhungert die Kinder waren. Und also diese Truppe war wirklich sehr nett. Und irgendwann habe ich beobachtet, wie ein Amerikaner eine Dose in den Busch geworfen hat. Da bin ich hingelaufen, da war das Corned Beef. Und es war ein wunderbarer Fund, denn die Eltern hatten mal wieder was zu essen. Und wir waren alle froh darum. Gleich ein bisschen Kontakt gehabt, da war einer dabei, der halt ein bisschen Deutsch kennt hat. Wir brauchen keine Angst haben. Naja, da gab es auch dann war eine ganze Straße war evakuiert, da war eine ganze Straße mit Amerikanern besetzt, am Main unten. Und da waren auch viele deutsche Frauen, die da sich schön arrangiert haben. Ne? Ja. Also kann ich einiges erzählen noch, aber schwamm drüber.
Wir waren im Krieg oder Gefangenschaft, wir waren Absteiger. Naja. Obwohl die Kontakte zu der Bevölkerung noch nicht freigegeben waren, haben die Amis doch mit den Mädchen geflirtet. Und dann gab es auch mal eine Tanzveranstaltung. Die Amis hatten ja die tolle Musik. Ach, wir waren ja so begeistert von Boogie Woogie und alle. Und wir als Kinder. Aber die jungen Frauen, die waren natürlich ganz begeistert. Und da hat es viele Liebeleien gegeben. Diese Zeit war einfach nur schön. Ich konnte Englisch sprechen. Ich habe doch relativ gut Englisch gesprochen, beziehungsweise Amerikanisch. Es war die Atmosphäre, es war eine andere Welt, in die ich ein bisschen einsteigen durfte. Und wir sind verwöhnt worden. Ich habe meine erste Coca-Cola getrunken mit unserer ersten Amerikanerin, mit einer Mrs. Clark. Damals war ich 9, war ich 10. Hinterher waren es 4 oder 5 Colas. Mein Papa hat hinterher furchtbar geschimpft. Ja, also Coca-Cola war tabu damals. Und es war ja auch nicht gesund. Ich war mit im NCO-Club gewesen, schon als 9, als 10-Jährige. Ich konnte an diesem Floor, wie sagt man, Floor-Shows, glaube ich, ne? Konnte ich mich nicht satt sehen. Die haben gesteppt. Also, und diese Atmosphäre, es war eine ganz andere Welt. Und ich war Kind. Ich war mit 9, mit 10 Jahren absolut Kind und durfte da eintauchen. Ja, und später, was war später schön? Wir waren die Fräuleins, ja, wir waren die Fräuleins. Und Wertheim hatte ja bloß eine Kaserne. Und ja, und unsere deutschen Boyfriends, die waren eifersüchtig bis zum geht nicht mehr. Und wir wurden respektvoll behandelt. Und es war schön.